Die Ehrenzung lief Mitternacht und es ist zwölf und es beginnt die Geisterschaft. Nie war dein süßer Knall von der Sonne geschienen und eifersichtig fordert Obron ihn, als knapp den rauen Pfotzen umzudurchzieht. Bring mir dies Kraut, sein Saft geträufelt auf ein schlafend Augenlid. Mach das Mann wie Weib in Liebentbrennen zu jener Kreatur, die sie zuerst erblickt. Aaaaaah! Holder Sterblicher, sing weiter. Mein Ohr ist ganz betört von deiner Melodie. Und auch mein Auge ist ganz entzückt von deinem leblich Konterfeil. Ihr Elfen fort nun, Sprung um Sprung. Wir treffen all uns wieder in der Morgendämmerung.